Vierten fängt denk das Häuschen an. Ich habe doch gedacht, irgendetwas, was ich da wieder rausgelassen habe, ist recht strange gewesen. Dann, wie breit ist das? 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Wieso habe ich das so gemacht? Yeah, das wächst ja wie ein bisschen Wetter hier. Wieso habe ich das 8 breit gemacht, sagen wir mal? Wird schon seine Gründe gehabt haben, hä? Ich meine, ich mache nichts grundlos, einfach so. Jetzt bin ich da, jetzt stimmt's. Gegen hinten. Ach, jetzt muss ich das wieder zählen, ich weiss es nicht mehr. Wäre aber schon lässig, wenn ich es gleich hätte, irgendwie. Einfach so. Einfach so. Und der Baum unten dran wäre halt auch noch schön. Aber egal. Also gut, breit ist es 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wieso habe ich da gerade die Zahl gemacht? Normalerweise macht man noch ungerade. Egal. Dort unten hätte ich auch besser gerade Zahl gemacht. He? 1, 2, 3, 4, 5 und 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wait. Jetzt müsste ich da auch am Ende sein. He? Mitte ist gleich 9 breit. He? Da in der Mitte, ich schaue gerade rauf, zack, down. Gleich 9 mal 6 gemacht, komischerweise. Ah je, Xitüssli. Du bist schon Boon. Elende. Und ich glaube, als nächstes mache ich dann einfach nochmal ein Special. Und zwar von meiner alten Welt, wo ich eben mit dem Kollegen die Riesenkathedrale gemacht habe. Ihr müsst sie dann nicht anschauen, ist mir egal. Ich möchte das gleich nochmal tun. Ein paar haben es vielleicht schon gesehen, ich habe mal so ein Video mit... Ah, so, der hat recht einen Hustenanfall gehabt. So. Ah, ich habe ja die Erde, wenigstens die kann ich mal noch streuen. Und weil ich unten noch 58 von diesen roten Pilzen habe, tue ich halt da nochmal von diesen weißen rein. Ich habe ja unten noch 3, ich weiss, aber ich nehme jetzt gleich die da. Also, etwa. Und mache jetzt immer... Ah, das geht jetzt wieder nicht in der Mitte. Ja, super. So 3... Ja, ich muss 4, sonst geht's wieder nicht auf in der Mitte. Gut, sehr gut. Wachsen ihr Pilzli, wachsen und gedeihen. Dann mache ich feine Suppe aus euch. Ich find's recht praktisch, die Pilze, muss ich also sagen. Ja, und Sand habe ich ganz viel. Gut. Also ich nehme euch noch rasch mit, um ein bisschen Holz zu hacken. Ja, ihr fragt euch, wieso ich jetzt runtergegangen bin. Ich habe probiert, Leertasten hochklettern und irgendwie ist es nicht gegangen, weil ich runtergeschaut habe. Und ich bin so verschrocken, dass ich nicht hochschauen konnte. Und... Dort ist noch mal so ein Hund und ich wäre fast gestorben. Echt typisch Exitus, weißt du? Wir müssen es einfach lernen. Yeah. Komm einfach nicht. Ist gut, komm einfach nicht. Geh doch weg. Box sie mit der Erde. Du Erde! Da, nimm Erde. Wieso geht jetzt? Nein! Nein! Bleibt da, ihr Blätter, ich brauche euch! Ach, ich sehe gar nichts, sorry. Ihr wahrscheinlich noch weniger als gar nichts. I'm sorry. Jetzt müssen wir auch nichts mehr sehen. Weil ich nehme einfach. Gut, es ist einigermaßen ruhig, es läuft nur ein einsamer Zombie rum. Und ich will auch wirklich nur gerade das bisschen, dass ich wieder kann hochgehen. Ja, ich habe gesehen. Das sehe ich. Das so sehe ich. Jetzt sieht das einfach wieder scheiße aus. Ich pflanze mal. Spinne. Ich pflanze mal da unten ganz stinkfrech. Ja, ich habe schon gewusst, das muss kommen. Ich habe schon gewusst. Aber guck, es ist nicht gerade jetzt. Ja, Axt und Pickel und Feuerzeug. Ah. Falscher Knopf. Jetzt habe ich wieder nicht mehr genug Leitern. Ist doch. Jach, ist das. Ich habe keinen Pilz mehr. Zu wenig Leitern, weil die andere kaputt ist. Hey, ich sage euch, das Spiel hat sich heute echt verschworen gegen mich. Dann lägt es auch noch wie ein Hirsch. Und Hirsche lägen extrem. Wenn sie das nicht gewusst haben, dann kann ich euch auch nicht mehr helfen. Ach, ach, ach. Ach, ach, ach. Nein, heute ist echt nicht so mein Tag, muss ich also sagen. Ich muss noch überlegen, wie gehen jetzt die Leiter schon wieder gut. Machen wir da was? 3. Nein. Das ist auch genug. Es ist genug. Es ist auch genug. So. Jetzt hoffe ich nur, dass die Drecksviecher nicht rum sind, weil die brauche ich jetzt im Moment gerade gar nicht, so wie es aussieht. He? Jetzt kommt wahrscheinlich wieder eine Spinne oben runter und killt mich nochmal rasch. Nein, ich habe es geschafft. Allerdings glaube ich, habe ich wieder zu wenig Holz, weil ich ein bisschen Leitern mache. 20. Ach komm, 20 lange. Nein, die Türen brauche ich ja noch. 20 lange nicht. Aber ich habe ja einen Privatgarten. Secret Garden. Also warum mache ich mir die Mühe und gehe nochmal runter? Ich hau einfach einen von denen um. Ah, der vierte ist auch noch gewachsen, he? So wie es aussieht. Oder meine ich das jetzt gerade wieder nur? Ich brauche noch ein Sätzchen. Da. Nein, ah. Geh doch bitte auf mich ab und nicht nebendran. Ich nehme einfach den Setzling jetzt. Ich habe keine Lust jetzt runtergehen wegen Setzling oder irgendwie nochmal einen Baum abholzen wegen Setzling. Das ist mir schon ein bisschen zu blöd. Gut, 36, 6 für die Tür, 30 zum das Dach machen. That should be enough, huh? I guess. Da noch Fences. Da. Gut, also wenn ich den Pilz heute habe, dann gehe ich so schnell pennen. Ich könnte nicht mal pennen sagen. Das geht so schnell, ihr glaubt nicht dran. Echt nicht. Ich habe noch nie so schnell jemanden gesehen, ins Bett gehen wie ich, weil ich einfach gefrustet bin von diesem Spiel jetzt, echt. Heute ist genug. Und es langt natürlich wieder genau nicht für noch eine Türe. Mein Garten will ich nicht noch mal mehr kaputt machen. Wobei, ich habe noch Setzling mehr. Ich nehme mal zwei, falls irgendetwas Mysteriöses mit einem Setzling passiert. Wer weiß, was ich wieder für Zeug mache. Da. Einen Baum tue ich noch um. So. Jetzt komme ich dann wahrscheinlich nicht mal ganz um. Ich habe es ja nicht gesagt. Nein, das gibt's doch nicht. Das Game hat sich echt verschworen gegen mich. Also, Heute. Sonst ist es ganz lieb. Und jetzt habe ich wieder keine Schaufel, weil ich die verbrötelt habe vorher. Würde ich mal so schüch behaupten. He? Dann machen wir noch einen und hoffen, dass... Oh. Ja. Dich will ich also schon noch. Gut. Machen wir die stinkend FUCKING durch. Und gehen dann ins FUCKING Bett. Wir essen aber vorher noch eine SUCKING Suppe. Und dann gehe ich ein paar Creeper go KILLING, würde ich sagen. Nee. Ich habe doch da noch eine extra schöne Stege wollen holen. Das kommt noch. Leute, es kommt. Fackel habe ich auch wieder keine mehr. Das ist doch... Ich nehme einfach die Fackel, die brauche ich da eh nicht und die brauche ich auch nicht. Einfach, dass ich jetzt gerade keine neue muss machen. Es ist nicht zum Sagen heute. Da habe ich doch noch... Nein, keine mehr. Keine Stegeli mehr. Die sind sicher im unteren Häusli. Wahrscheinlich sollte ich das untere Häusli eh schon lange mal plündern und alles da tun. Aber das brauche ich noch eine schöne Schatzkammer. So. So. Ich hans. Ich hans. Da unten habe ich noch ein paar Pilzli, oder? Ja. Sehr schön. Gedeihet. Los, gedeihet, Pilz. Dann machen wir zwei Stews. So. Hey. So will ich's. Gut. Und mit dieser vollen Energie, mit dem Inventar voll Crap und mit diesen neuen Pilzanlagen, wo man natürlich auch anders abpflanzen darf, was sehr erwünscht ist. Mit dem Crap-Inventar, wo einfach alles durchmischt ist. Mit dem Haus, wo ich noch alles muss aufholen muss. Auf das Portal komme ich jetzt gar nicht sprechen. Mit dem schönen Bahnhof. Hä? Ich verabschiede mich mit einem schönen Bahnhof in dem schönen grünen Bett. Und ich hoffe, es hat euch nicht so fest gestresst wie mich. Ich wünsche euch. Nein, jetzt wollte ich doch cool schlafen und dann ausschalten. Wieso nur at night? Hä? Okay, es ist Nacht, ich schlafe ein. Peace miteinander.